Ah, fuck. Sie gehen auf den Drop. Hane, help. Oh, nice. Jetzt bin ich gelüpft. Da ist schon einer. Oder? Hey, Gubin, würdest du gescheiter auch helfen spielen? Wieso spielt der Le Gubuin eigentlich nicht? Ey, weil er Angst hat von meinen Schüssen. Oh fuck! Was hast du gemacht? Was ist jetzt passiert? Was ist jetzt da passiert? Ich werde das so. Ich habe das versehen als Taste. Oh. Sie. Ah, ja. Oh. Oh nein. Viele Möglichkeiten hast du nicht. Nein, was ist jetzt? Was ist das gewesen? Der Kopfzirkus. Oh. Was ist das gewesen? Oh Mann. Ganz so etwas. Ja, nein. Wie immer. Zum Glück heisst. Oh Mann. This place. Hey, nein, was ist eigentlich? Oh, verbrennst jetzt noch Jiraxis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Ich wollte Dings wollen spielen und Oh, Jiraxis. Ah ja, gesehen. Ja, aber huere weit, hä? Ja, aber er liegt. Fels ob, oder? Ja, komm, wir probieren. Ah nein, jetzt geht er. Ja, komm, also komm. Ah! Holy! Kann einer klippen, please! Kann einer klippen, please! Puttana! Ah, so geil. Ja, ist jetzt so die ah! Hä? Der mit dem 3-Scope! Das war jetzt ein wunderbarer Schuss gewesen. Ich glaube, es hat im Fall niemand mitbekommen, ganz ehrlich. Hallo, Schwester! Hey, Schwester, this was a good shoot. Ich habe das Gefühl, es hat jetzt gar niemand mitbekommen. Hast du das gesehen? Die Bogenlampe ist gekommen. Hä? Wir machen Entertainment für den Chat. Lieber Entertainment für den Chat.